Die Vergeltung 1. Der Kapitän steht an der Spiere, das Fernrohr in gebräunter Hand, dem schwarzgelockten Passagiere hat er den Rücken zugewandt. Nach einem Wolkenstreif in Sinnen die beiden wie zwei Pfeiler sehen, der Fremde spricht, was braut da drinnen? Der Teufel, brummt der Kapitän. Da hebt von morschen Balkens Trümmer ein Kranker seine feuchte Stirn. Des Äthers Blau, der Säge Flimmer, ach, alles quält sein fiebernd Hirn. Er lässt die Blicke schwer und düster entlängst dem harten Pföhle gehen. Die eingegrabenen Worte liest er. Batavia 510 Die Wolke steigt. Zur Mittagsstunde das Schiff ächzt auf der Wellenhöhen. Gezich, geheul aus wüstem Grunde. Die Bohlen weichen mitgestöhnen. Jesus Marie, wir sind verloren. Vom Mast geschleudert der Matros, ein dumpfer Krach in aller Ohren. Und langsam löst der Bau sich los. Noch liegt der Kranke am Verdecke, um seinen Balken festgeklemmt. Da kömmt die Flut und eine Strecke, wird er ins Wüste mehr geschwemmt. Wenn's nicht geläng der Kräfte sporne, das leistet ihm der starre Krampf und wie ein Narwal mit dem Horne schießt fort er durch der Wellendampf. Wie lange so? Er weiß es nimmer. Dann trifft ein Strahl des Auges Ball. Und langsam schwimmt er mit der Trümmer auf ödem, glitzerndem Kristall. Das Schiff, die Mannschaft, sie versanken. Doch nein, dort auf der Wasserbahn, dort sieht den Passagier erschwanken, in einer Kiste morschem Kahn. Armseher gelade. Sie wird sinken. Er strengt die heiße Stimme an. Nur gerade. Freund, du drückst zur linken. Und immer näher schwankt's heran. Und immer näher treibt die Trümmer, wie ein verwehtes Möwennest. Courage, ruft der kranke Schwimmer. Mich stünkt, ich sehe Land im West. Nun rühren sich der fairen Ende. Er sieht des fremden Auges Blitz. Da plötzlich fühlt er starke Hände, fühlt wütend sich gezerrt vom Sitz. Barmherzigkeit, ich kann nicht kämpfen. Er klammert dort, er klemmt sich hier ein heißerer Schrei, den Wellen dämpfen, am Balken schwimmt der Passagier. Dann hat er kräftig sich geschwungen und schaukelt durch das öde Blau. Er sieht das Land, wie Dämmerungen enttauchen und zergehen in Grau. Noch lange ist er so geschwommen, umflattert von der Möweschrei. Dann hat ein Schiff ihn aufgenommen. Viktoria, nun ist er frei. Zweitens Drei kurze Monde sind verronnen und die Fregatte liegt am Strand, wo mittags sich die Robben sonnen und Bursche klettern übern Rand. Den Mädchen ist ein Abenteuer, es zu erschauen vom fernen Riff. Denn noch zerstört ist nicht geheuer das gräuliche Korsarenschiff. Und vor der Stadt, da ist ein Warten, ein Wühlen durch das Kies geschrill. Da die verrufenen Piraten ein jeder sterben sehen will, aus Strandgebälken, morsch, zertrümmert, hat man den Galgen dicht am Meer in Wüster in der Eile aufgezimmert. Dort dreut er von der Düne her. Welch ein Getümmel an den Schranken! Da kömmt der frei! Der Hessel jetzt! Da bringen sie in den schwarzen Franken, der hat geleugnet bis zuletzt! Schiffbrüche, ich sei hergeschwommen, höhnt eine Alte. Ei, wie kühn! Doch keiner sprach zu seinem Frommen, die ganze Bande gegen ihn. Der Passagier, am Galgen stehend, hohläugig, mit zerbrochenem Mut, zu jedem Räuber flüstert flehend, Was tat ihr, mein Unschuldigblut, Barmherzigkeit? So muss ich sterben durch des Gesindels Lügenwort! O mögt die Seele euch verderben! Da zieht ihn schon der Scherge fort. Er sieht die Menge wogend spalten, gehört das Summen im Gewühl. Nun weiß er, dass des Himmels Walten nur seiner Pfaffen Gaukel spiel. Und als er in des Hohnes Stolze wild starren nach den Ätherhöhen, da liest er an des Galgens Holze Batavia 510 einem Japaner Scherge langsamer. Ablustpiel Upp. 1. 2. 2. 1. 3. 5.